Und dann als Parteipräsidentin bin ich natürlich auch besonders traurig, dass man nach einer Geschichte geschrieben hat. Nicht nur man möchte Bürger vom Land, aber dass die erste Kehr an der Geschichte von der Demokratischen Partei, dass man für zweit Handeln den Premier holen. Und wir alle Guten und die Leute draußen alle Guten wussten, dass der Xavier der richtige Premier für Lützeburg ist. Für Lützeburg in Zukunft zu feiern, der richtige Premier für die Leute mal zu holen, der richtige Premier, den sich für die Leute interessiert und der richtige Premier, den die neue Schweiz sich tut, für auch die nächsten 5 Jahre Lützeburg noch viel zu bringen, und Lützeburg auf der Weltkarte auch wirklich hinzuschreiben. Nur die Wahlen als führende Wahlen, und wir sind schon erst an einem Wahljahr, das Jahr sind die Europawahlen, und noch von Heinz du vielleicht europaweite Wäschers, so ist Europa aber ganz nah. Und ich meine, wir als Demokratische Partei haben einen ganz, ganz großen Auftrag für das Europawahlen. Wir müssen als Demokratische Partei und wir müssen als Bürger vom Lützeburger Land den Leuten sagen, wie wichtig Europa für uns alle Guten ist, wie wichtig Europa für unseren Alltag ist und wie wichtig es ist, dass wir für Europa kämpfen und Europa auch weiterbringen. Und da haben wir natürlich einen ganz großen Ambassadeur, das ist Charles Goerens, und einen zweiten extrem großen Ambassadeur am Ausland. Das ist natürlich, das habe ich bitte, lass ich ihm dann noch weitergehen. Vielen Dank. Kamera. Ich meine, ich war noch nie so frei am Müll. Aber in Alter haben wir immer gesagt, für 20 Jahre oder 25 Jahre, es war wie diese Stunde bleiben. Ich hätte lieber gehabt, ich bin 7 Jahre gewesen, da schon im Zeichen der Ehe. Ihr riesigen Merci. Ich habe Corinne Fiedler gesagt, wenn wir die Chance von Haut Regierungsverantwortung weiter können zu tun, als es dank ihr schon geht. Ob es Mandatäre sind, ob Lokalmandatäre sind, ob Nationalmandatäre sind, ob es Komiteesmember sind, Bezirksmember, die einfach uns unterstützen, durch ihr haben wir das Fall gewonnen. Durch ihr alle guten Dienste. Schied für ihn, also steckt von diesem Puzzle, in der lernt wird, dass man für die nächste Politik gestaltet. Kommen so viel drin, ich will erst kurz über Europa so, weil das wichtig Rendezvous, die wir haben, ich zwei aber ganz große Merci so. An dir kommen auch für alle mit 2 Sachen, weil du hast zusammen mit Claude auch die ganze Wahlkampagne gelegt, anschmengen, ohne die Kampagne, ohne die Medienpräsenz, ohne die Präsenz, die wir auch hatten, auf den Table Ronde, auch die Programme, die wir ausgeschafft haben, wir überhaupt nicht 3, und ich will da wirklich an meinen persönlichen, an einem von uns alle Guten, dir, an Claude, mit dir für alle ganz große Merci. Ich habe schon gesagt, es werden 2 Merci. Also dann den zweiten Merci, Corinne. Den zweiten Merci ist, dass Corinne als Koalitionsverhandlungen gelegt hat für die Demokratische Partei. Und ich muss sagen, dass ich mit dem Akkord, den wir für die nächsten 5 Jahre als formative Mission hat, ja für Männer parteilich zu sein, die dann eben für Akkorde noch zu finden, ganz höflich sind, über die Arbeit, die wir für die nächsten 5 Jahre, dafür auch die an der Delegation, und ich gesehen, ein Gritsch für die Schreibanden an der Delegation werden auch ein ganz großes Merci für die Arbeit, die da gemacht hat. Ja, aber wir haben ein wichtiges Rendezvous. Ich muss sagen, dass ich an Europa regelmäßig zu Brüssel Rendezvous habe, dann in der Conseil Européen. Und ich muss sagen, dass wir als Gründungsmember, als europäische Hauptstadt, uns aber auch Frieden über das, was funktioniert, aber auch Sorgen machen, über das, was nicht geht. Wir haben, wir sollen es, heute sind da nicht viel.
die Krieg mal erlebt haben. Ziel da, wir sollen als Geschichte nicht vergessen als Partei. Wir wollen alle nicht vergessen, dass auf unserem Kontinent Krieg eine Realität ist. Und dass das Friedensprojekt von 1957 bis heute eine Realität ist. Aber wenn ihr bedenkt, 1957, dass in Deutschland, Frankreich zusammen durchgesetzt wird, für gemeinsame Sachen zu machen mit anderen Ländern, wo wir dazu gehört haben, als eine Erfolgsstory. Wir haben immer mehr Länder, die probieren, Politiker einstellen, wie Länder, die probieren, uns selbst nicht zu greifen. Wir haben noch eine schwierige Situation, die wissen, dass eine politische Wort zu Westminster stattfindet, wo Länder als Wert verlosen. Ich will zu respektieren, und das gefällt mir nicht. Mich bereinigt. Ich bereinigt. Und du willst auch wichtig, dass man nicht an die Pfade, die verschiedenen Probleme gehen, an denen ihr merkt, dass national alles viel besser funktionieren vom europäischen Gedanken. Ich stelle das ganz oft froh, nicht weil das Europa bringt, wie sie just, weil es nicht funktioniert. Aber ganz oft können wir mit ruhigem Gewissen etwas kaufen, Riesen, beim Doktor gehen, um überhaupt als kein Vorgang zu stellen, weil Europa das für uns gemacht hat. Und das soll man einfach nicht vergessen. Und ich kann nicht just tun, dass wir das Wahlen Armee als Partei weiter den europäischen Gegenwert verteidigen, die von Toleranz, die von wir hatten heute mal eine Presse zusammengerufen für Majorstaatswunsch, wo ihr meinen, dass Pressefreiheit in Archiv in Europa, wo verschiedene Zeitungen zugemerkt gehen, Journalisten angesperrt gehen, weil sie nicht dazu hat hier ein Politiker, die mir wurscht ist, dass sie das tun an Europa, an neben Europa und noch mit der Justiz, dass sie Sachen können. Dafür kommen wir kämpfen nur die nächsten Wochen am Ende auch für den europäischen Geist, ohne die nationalen zu vergessen, weil wir noch größte Challenge jeweils durchkommen. Es geht uns nicht schlecht, muss ich sagen. Es geht uns nicht schlecht. Und ich bin froh, dass wir an diesem Koalitionsakkord viele Sachen gemacht haben, die für uns auch wichtig sind. Wir sind auch der Meinung, dass man eine Politik muss machen, wo ich weiß, was für eine Umwelt, was für einen Planet, was für ein Land in die nächsten Generationen lässt. Wir sind uns bewusst, dass an diesem Land auch Leute gehen, wo es schwer ist, für zu wissen, wie sie sollen packen. Und wir sind uns auch bewusst, dass sie für dich zu muss verdienen, wohin sie aus geht. Ja, es hat kein Monopol von dem einen oder von dem anderen Dossier. Aber ich bin ganz höflich, wenn ich sehe, wie die Situation in Frankreich ist. Keine Chance mehr. Wenn ich gesehen habe, dass eine AfD mit 20% an Deutschland und das Fonds, da steht 15 und 20% verlieren. Ich werde sich von uns so beschweren. Weil ich keine Regierung mit uns. Kommen Sie höflich. Über das wird man den letzten Jahrzehnten alle Gründe zusammen fertig durchführen. Über diese Geschichte, über diese Präsent und für allem zusammen als Zukunft können Sie gestalten. Ich zähle da wirklich.